Dank Boran, wirklich dank Boran, habe ich angefangen, Rohmilch zu trinken und zu konsumieren und es geht mir besser als je zuvor. Ich werde zum Beispiel einen ganz anderen Eis, das ist der Special. Wir haben nicht nur das weltbeste Eis, sondern wir haben noch einen Versuch heute, wo ich einen ganz anderen Eisvariante probieren werde. Und zwar aus der Rohmilch. Also das bedeutet, er ist nicht ultra hoch erhitzt oder sowas. Er hat auch mindestens 40% Fett, was diesen Geschmack halt so ausmacht. Viele Proteine, viele Aminosäuren, gute Inhaltsstoffe, also Nährstoffe. Und in Kombination mit Mango und Honig, alles roh ist, das ergibt einfach nur ein wirkliches Geschenk Gottes.